Und das ist die nächste Tochter, das ist der Radlo bereits in der Bahn. Sie ist wohl geboren am 20.05. aus der Zuchtfronten-Kolima-Norea aus Sontenhausen. Über den Muttervater Fabiano führt dieses Stuttwohlen von Isagando, bewährtes Hanno Varana, durch auf der Mutterseite. Dann kombiniert mit dem Flamenco-Sohnen Herrn Quöhr, der ja mit Bayerischem auf der Station Maniera zu Hause war, selber als junges Bärer-Schantillaten erfolgreich und eine Großzahl besonders bewegungsstauern von Nachkommen produziert hat. Und dann in der Falle ging der Ausnahme-Vererber Landadel, der natürlich eigentlich den Stringsbox angesieden ist, was seine Vererbung und Abstauung angeht, der aber insbesondere durch besonders typisch geprägte Bärde auf sich aufmerksam gemacht hat, die sich durchaus auch aufmerksam machen und bewegen konnten. Schritt! Schritt! Rad! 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 Hier die Parallel-Nummer 27, ein weiteres Zalando-Fohlen und der Zalando fragt so seinen guten Job gemacht, die Schuhe von Papriana, eine etwas, eine Löffelschuhe, ein bisschen größer geht bei und dann schauen sie sich Fohlen an, wirklich eine ganz bedungene Kombination Das Pohlen ist modern geworden, langweiliger, ein schiefvolles Pohlen mit schönem Gesicht und Augenblick und wenn sicherlich noch ein bisschen wieder in der Entwicklung steht, so dass der letzte Überruss vielleicht am heutigen Tag fehlt In der Entwicklung, das haben Sie ja alle gesehen, zeigt dieses Pohlen sich ganz locker mit einem hohen Maß an Elaktivität im Tag, also sicherlich der Vorschrift für das Pohlen vom Zalando aus dem Flug von Oliver Moria aus Brottenhausen, Glückwunsch! Vielen Dank!